Bert, Hauptmann! Bert! Alle Mann von Bord, wir laufen aus! Bert, Bert! Du, Bert! Wer? Kann nicht einschlafen. Nein, Ernie. Doch, doch. Doch. Nicht einschlafen. Und warum nicht? Warum? Ach. Das weiß ich nicht. Ja. Vielleicht habe ich vor irgendwas Angst. Ach, und wovor hast du Angst? Tja, eigentlich vor allerlei. Vor unheimlichen Schatten, Gespenstern, Monstern. Ernie, jetzt schon mal zu. Ernie, du kennst Grobi, Krümel und all die anderen Monster. Vor denen hast du nun auch keine Angst, oder? Nein, solche Monster habe ich nicht gemeint, Bert. Sondern so geisterhafte Angstmacher, die sich nachts ranschleichen. So etwa. Tappi, Tappi. Tappi, Tappi? Nicht, Bert, ich kriege Angst. Du hast mich erschreckt. Nein, Ernie. Doch. Weißt du was? Du bildest dir das bloß ein. Das bilde ich mir bloß ein? Es ist nichts als Einbildung. Leg dich wieder hin. Komm, leg dich hin. Meinst du? Oh, Ernie. Oh. Kriech unter die Decke. Das tue ich, Bert. Gut so. Du stellst dir nur Dinge vor, die dir Angst einjagen. Das ist falsch. Lieber sollst du dir schöne Dinge vorstellen, die dir Freude machen. Wie, na, was gefällt dir? Ja, mir gefallen große Luftballons. Gut, dir gefallen große Luftballons. Mhm. Und was magst du noch? Ich? Kleine Luftballons? Einfallsreich. Na schön, dir gefallen große Luftballons und kleine Luftballons. Mhm. Es gibt aber doch sicher noch etwas anderes, das du magst. Ja, Bert, gibt es. Und was ist das? Mittelgroße Luftballons. So, dir gefallen Luftballons. Und wie, Bert? Stell dir Luftballons vor, jede Größe. Ja, ich versuche es ja schon die ganze Zeit, Bert. Das ist nicht leicht. Gleich wie die bunten Luftballons entschweben, frei aus seiner Fantasie, können wir in Gedanken was Schönes erleben und die Angst belästigt uns nie. Ich schließ die Augen und entdecke was, das mir fremd ist und wunderbar. Keins der Monster kommt und verdirbt mir das. Nur was ich will, ist für mich da. Leicht wie die schönen Luftballons entschweben, frei aus meiner Fantasie, kann ein jeder für sich was Schönes erleben und Angst wird belästigt in durch die Bäume und der Mond scheint brav wie ein Schaf. Doch am schönsten ist's noch inmitten meiner Kuschelträume, wenn ich